Leute, herzlich willkommen zurück. Ich bin's, euer Papst. Und wie ihr seht, sehen wir Daisy Experimental auf dem neuen Airfield. Und wir machen jetzt mal ein kleines Feuer. Viel Spaß dabei. Hey guys! Alright, that's my body. That's my body. That's my body. Oh, okay. Wiggle, wiggle, wiggle. Everyone should check what they've done to the place, I guess. Yeah. Yeah, right. I just talked to my new buddy about the fireplace and how awesome they are. Never seen one. Oh man! You have never seen a fireplace or what? No. Oh, your mouth is moving when you're talking now. Or... Okay. Yeah, Nice it does, features, and so. it looks really creepy. What? I think it should move. Oh my god. now. Oh my god. Okay. Just put your helmet. Creepy, buddy. But just helmet on that. So. Yeah. It looks weird. Oh my god. But you never seen a Anyway, I'm fireplace. gonna go No. I didn't make anything yet. I wasn't on experimental for a long time, like almost 2 months. Ah, okay. And then you need to craft some and make a fire. You need an axe and some sticks and... Ah, you know it. Okay. So you need the sticks or that firewood? You need I the found sticks firewood. to create with... sorry, I don't know the item. So you need a bandage and the sticks to create the fire pitch. That's the first place with the ash. And then you need an axe to chop a tree. Then you have a piece of firewood. And this put on the fire pitch, and then you have a fireplace. It's Okay. a little bit complicated, but when you do it one time, you had it. We make a So where fireplace. the fuck is your axe? I thought you had an axe. Ach, wo ist dein Axt, Junge? Wo hast du dich liegen lassen? There's an axe. So you can chop. I You chopped can some. chop down the tree. though. You know Wir what? machen Feuer! We wait Jetzt, now. ja, starten wir mal. Was denn? Wir sind irgendwie cool mit dem Typen, ja? Da machen wir noch einen Videostart so. Ja, habe ich doch schon. I'll check it. Sorry, ich habe mich voll Ich verplant. chopp jetzt mal eben hier... Hallo das Zeug so. Leute. Wollen wir das nicht oben am Berg machen? Ja, ich chopp aber schon mal hier Zeug. Wir machen jetzt hier ein Feuer. Was ist da los? Direkt hier. So we make now a fireplace for you, buddy. Wait. Did you say you need bandages? Because I have those. Ja, Rex, ne? Bandages I have two. Do you have a stick? We need some sticks. Okay. I go search 6. No problem. You can chop down every Going to look some sticks. shit here. Where can you find the sticks? In the wood also? I think you can search the wood in the wood. Or like my buddy does, chop some bushes. There you can find sticks also. Ja, komm. Da war's. Da. Really awesome. Now the sun is coming to dusk. Okay, I have the Now we make a sticks. fireplace. That's pretty awesome. There it is. Do you have Did bandages? you point that? Ah, yeah, Rex, I have Rex, okay. So Oh, I think I have pressed the wrong button. Wait a Yeah, you minute. messed it. That's right, you messed it, really. Come on. Ah, there we go. Now I have it. And now Oh, okay, I get it. we need firewood. Place it on this. On the pit. Hattet ihr da Feuerholz? Ich hab's nicht aufgeklappt. You need the matches also, yeah. Yeah, I have some matches. And also the matches. So this was the sticks and the bandages, now So. firewood, and then the matches. And then we have a really nice fireplace. Da kein Holz bei oder was? Ja, ne.
Es liegt da halt. Da liegt auch noch mal ein Rest von mir. Okay. Achso, du hast eins, okay. So. And now we light it up. Do it, do it, do it. Fire dance, fire dance. Yay! Dancing for the fire, yeah. Oh yeah. Nice. Yeah, fire! Oh mein Gott, fire! Oh my god! It's so nice in the dark. Can you, so you can cook meat on it, and if you're wet like I am, you can get dry or something. What does he say? Das letzte auch nicht verstanden. So, I just don't understand what they said. You can cook meat and fish on the fireplace. Nothing from the other stuff to eat. There's no rice or something else. Just the meat and the fishes. But you can heat up the rice or some, yeah, the beans and bringt so dir halt on nix. on the thing on the gas stove. Doch, es bringt sogar ein bisschen mehr Energie, glaube ich. Das Warmes. Okay. Dann bin ich unwissend, davon weiß ich nichts. It's nice. So in the dark it glows and throws shadows, yeah? Yeah. In the dark is the lighting is really good in the environment and the player. Ich glaube, ich melde uns beide mal für den Englischkurs an. That's Oh, yeah. one of the main things. Have you guys found AKM? No, not yet. No, not yet. It's a new weapon, I think. Ja, haben wir I doch wonder nicht. if I can get dry somehow. Dazwischen klärt. Was hat er gesagt? Er wundert sich, wie er trocken werden kann. I don't know if you can even dry. I think you need to run some period of time, so then you get dry. Yeah, I think it's a question of time. Yeah. Yeah. How do you hear me, by the way? You hear me okay? Yeah, it's quite Yeah. nice. Direct check is okay. Okay. So even when you have the mask, when you're speaking, your mask is moving. Oh, that must look so funny. Oh, bullshit, eh? Oh, Damn, How do you like my new jacket? That's a new jacket with this patch here. The new Gorka military jacket. How do you like it? Yeah, I noticed. I found the police pants. They're smaller than this. You can only fit 4 places. Wrong button! But it's cool. Yeah, don't worry. I'm gonna run to the... I wanna see what they've done to the place, how they changed it. Nice to meet you anyway. It's always nice folks on the experimental. You won't Yeah, find that on sorry. the... The most guys are friendly on experimental. I noticed that too. Except the guys Yeah. in Daracino. They're always dickheads. Yeah. Oh well, So, fun. have a nice evening. Have a nice evening. Yeah. Thanks for showing me the fireplace. No problem, man. No problem. See you around, guys. Have fun. Have fun, see you. Bye, have fun. So. Kann ich aufs Dach? Nee, ne? Natürlich nicht. Lass uns mal schnell auf den Berg hochlaufen. Ich glaube, da haben wir eine bessere Aussicht. Ja, tun wir. Dann zeigen wir jetzt mal das neue Airfield. Das Ja, du nimmst halt die Alpha Sticks. ist. Ich habe mehrere Busche umgekloppt. Ich habe halt die Sticks gesucht, ne? Aber die Sticks kriegst du direkt ins Inventar. Ja, das hat mich beim Schlachten von den Tieren auch immer extrem irritiert. Erstmal das Fleisch gesucht und dann gecheckt, dass das schon im Inventar ist. Es liegt halt nur Ja, da, wenn du schon. keinen Platz im Inventar hast. Muss Ja, ja. nice Trolling. Muss das Loch im Zaun. What? Ah, hier. Immer an Büschen. An Büschen ist immer ein Loch. Ja, die Büsche sind sehr aggressiv zu zäunen. Okay, fast immer ein Loch. So, oh, schöner Ausblick. Oh ja. Langsam geht die Sonne wieder unter auf dem Hardcore-Server. Du hast hier. natürlich wieder mal einen Zombie gepult. Ja, jetzt bin ich wieder schuld, ist klar. Ja, den hast du halt Du hast richtig doch eine gepult. Axt, oder? Der rennt halt hinter dir her. Du hast eine Hast du- Axt, mach die hast- raus. Hast du die Axt nicht mit aufgenommen, die ich dir hingelegt habe? Du hast mir eine... Damn it. Nein, das hab ich verplant.
Hat der Typ sich die jetzt mitgenommen? Egal. Ja, weiß ich nicht, ob sich der aufgeklappt hat. Ich habe nicht Nein, gesehen, dass die der hat- Max hatte. Die hat er aufgenommen. Garantiert. Die lacht Auch Ich hab die egal. reingelegt. Da ist halt noch ein Zombie. Da Ja, mach's weg. kommt er denn her, ey? Zombies kein Kleingeld. sprengen uns hier, sprengen uns hier die schöne Aussicht. Was soll das denn? Wo ist er? Oh, da liegt er. Hö. Oh, schön. Wo bist du Panorama. hin? Aufs offene Gras. Ja, oh, hier, von hier ist schön. Von hier. Awesome. Sieht da richtig gut aus, ne? Einfach richtig gut aus, ja. Da hinten am ATC ist, glaube ich, noch ein kleiner Teich auch und so, ne? Ist halt Ja, richtig ist nice, dahinter. So ein kleines Auffangbecken, so ist mein Flugfelder. Ja, ja, genau, so ein Löschteich. So zwei Sieht von er- diesen neuen Industriegebäuden hier an der Ecke, ein paar Autofracks. Das sieht halt richtig gut Einfach, aus. passt einfach richtig gut rein, ja. Da muss ich jetzt doch mal einen Screenshot von machen. Habe ich Yes. auch schon. Der ist halt epic, ey. Alter Schwede. Das ist mal wieder richtig, ne? Gerade mit der Sonne jetzt, ey. Alter. Ja, das passt voll gut. Obwohl das Ich find's- Lightning funktioniert bei mir nicht ganz so, weil normal müsste ich mehr Sonnenstrahlen im Gesicht haben, so. Ich finde schade, dass man das Lagerfeuer von hier nicht sieht. Stimmt. Oder war das noch hinterm Haus? Nee. Nein, das muss da von hier eigentlich zu sehen sein. Aber das ist wahrscheinlich wie in Arma 3 einfach, dass die Lichtquellen in nur bis so und so weit gerendert werden und dargestellt werden. Also, hey, ich habe jetzt meine beiden Bandages aufgebraucht für das Ding. Dämlich. Ich habe noch... Aber okay. Hast du mein Dingen mit aufgenommen? Ach, ich muss halt doch Die noch Rags. runter. Hast du das Erste-Hilfe-Kit aufgenommen? Oh, wo hast du denn das ganze Ding hingepackt? In die Tanne rein, die du umgehackt hast, oder was? Ja, sicher. Boah, clever. Ja, ne? Dann muss ich es halt wiederholen. Ja, wir Ding. müssen ja sowieso in die Richtung. Wir müssen jetzt mal hier in den Norden, Neustadt und so. Ja, für Ja, bis jetzt, das auch halt wenn es geil ist, nicht so Das ist viel halt zu hinter sehen. uns. Wow, whatever. Whatever. I don't care. Von hier sieht man das Lagerfeuer wieder. Ja, vielleicht war es genau hinterm Haus. Es flickert halt auch so schön. Schön, das ist cool. Alter, wie geil, wenn das hier so umbauen könntest zu einer Base, ne? So mit Zäunen drumherum und so hier. Das wäre richtig nice, der Platz. Da vorne habe ich den Axt hingelegt gehabt. Er fehlt einfach zu. Aber die ist halt weg. Oder, ne, mein Loot ist hier noch. Aber die Axt hat der Typ halt mitgenommen. Der dachte, Alter, los. das war gerade ein Scherz, dass du das Ding in die Tanne reingepackt hast. Nein? So willst du mich? Das habe ich halt richtig echt da reingelegt. Alter. Was gibt's denn hier? Hammer. Oh Mann, ich will Base Building haben, ey. Oh Mann. Was ist denn hier? Hose? Black Cargo Pants, die nehme ich doch. Ja, das sind meine alten. Viel Ja, Spaß die- damit. Die haben halt 2 Plätze mehr. Ey. Ich hab die halt schon an. Aber okay. Ja, ist doch egal, ey. Denkst Ja. deine Gase, die hinten rauskommen, sind anders wie meine Gase, die hinten rauskommen, oder was? Natürlich. Meine Ah. sind vom edlen Blut sozusagen. Du laberst einen Scheiß. Oh Mann. Gibt's hier noch irgendwie Angelköder? Hast du mal geguckt? So? Ne? Hier gibt's Ne, wieder gar nö, nichts. nö. Okay. Alles klar. Du kannst auch Munition drauflegen, explodiert halt nicht. Oder du kannst halt drinstehen, so wie du gerade. Guck mal. Ja, warum kann ich das? Eingebackener Glock. So sieht's aus, ja. Oh Mann, ich hab. Ja, lass uns abhauen. Jetzt geht's halt wieder in komische religiöse... naja, du weißt schon. Um, Aber die haben das Areal hier auch ein bisschen geändert drumherum, ne? Diese Kuhle hinter ist, glaube ich, weg. Ich glaube, ich habe ein Problem. Wieso? Das war dämlich. Ich habe meine Taschenlampe gegen Tactical Light ausgetauscht. Nur das ist kaputt. Dammit. Ja. Das Wir war brauchen dämlich, ja. Lichtquellen. Hast recht. Oh, Ich habe aber ein pristine Gaslamp dabei. Ich brauche nur noch... Ne, da war ich schon drin, da ist nichts mehr. da brauch warst du nur auch noch schon einen vorne? Kanister. Okay. Ja, natürlich, ich habe ja schon alles abgegrast. Ja, wir folgen jetzt Lass halt mich dieser fliegen. neuen Stadt hier und zum... Ach ja, klar, die ganz Zum- neue liegt ja an der vorig neuen extrem nahe dran. ja, das sind ja quasi so 2 Stadtteile. Oh, ich will schon wieder geschossen. Abhauen. Hör gar nichts. Hast du nicht gehört? Ne? Doch, das war, wie heißt das Ding, was du hinten drauf hast? Blaze. Ja, Blaze, so in der Richtung. So, oder SKS oder sowas. Unser armer Freund. Wird Ja, eventuell ne? gerade beschossen. Eventuell ist er auch schon tot. Tja. Eventuell ist er schon tot, so läuft das halt. That's life.
Back here! Oh ja. Run, Forrest, run! 7 Schuss, mehr sind's nicht. 7 muss ich uns beide verteidigen. Ah, Voll in die das Hose. läuft. Du hast halt sowieso nur 2. Zum Nachladen kommst du nicht mehr. Ja, warum? Ich habe ja nichts in der... Die Place ist ja kacke leer. Ich habe nur meine M19 7 Schuss drin. Achso. Ja, die ist auch was Neues. Ja, die haben das Areal hinten halt auch ein bisschen geändert, ne? Ist flacher geworden insgesamt so. Kurz kacke... Ja, kann sein. Cool ist nicht mehr. Hier spawnt da auch Loot drin. Guck doch einmal rein hier. Ne? Ich kann hier halt nicht reingehen. Boing. Ich hab ein Brett vom Kopf. Ich hab ein Brett vom Kopf. Ich hab ein Brett vom Kopf. Okay. Muss ich auch mal ausprobieren. Würdest da aber reinpassen. Hm. Dämlich. Let's move on! Habe ich eigentlich gerade meine Axt ruiniert damit? Eventuell. Badly Damage. Ich muss gleich mal irgendwo einen Stein und wieder Damage rausmachen. Bad Logic. Ja. Vor allem mit 3 Bäumen, ne? Vom Pristine zu Matsche. Läuft. Ja, das sind wahrscheinlich wirklich so... Keine Ahnung, was das für Äxte sind, aber die kannst du beherzt wahrscheinlich verbiegen. Ja, wahrscheinlich. Ja, haben wir selber geschmiedet, ey. Dafür gibt's auch die ganzen Hämmer hier. Jetzt wissen wir warum. Ah! Ja, die richtige Schmiedekunst ist in China wohl nicht so richtig angekommen. Nee, die ist nicht so Will richtig ich. angekommen. Das ist halt wahr. Oh Mann. Das hier eigentlich die richtige Straße. Ja, das hier die richtige Straße. Die führt uns zumindest in die richtige Richtung, weil die Frames gehen runter. Ja, so kann man sich auch orientieren, Leute. Ja, weil wenn, Ach, ich, den wenn ich mich Frames. umdrehe, so, da, oder direkt da in die Sonne, habe ich halt Mhm. 40 bis 50 so. Und wenn ich jetzt halt in deine Richtung so laufe, 26. Oh. Das ist halt Daisy, ja. Ich gucke auf den Boden, hab 80. Ich gucke nach vorne, Ja, Boden. 30. Ich gucke in den Himmel, 80 wieder. 90 sogar gerade gehabt. Das ist halt Daisy, ey. Da müssen wir was dran tun. Mann. Aber da wird erst in der Beta-Phase was dran getan. So wie ich das gelesen habe. Ah, schön. Nach einer langen Reise mal ein Hotel zu finden. Hoffentlich ist jemand da. Ja. Erst mal anklopfen. Mal frei ist. Hallo? Jemand zu Hause? Wir würden gerne ein Zimmer mieten. So, geh mal Zimmer hier, du Saudo! Ja, super. Jetzt schmeißen wir uns jetzt hier gleich wieder raus. Das ist echt zum Held. Egal. Jetzt abhauen, bevor die kommen. Ich hab ne Waffe. Alter, hier ist der Blaze auf ne Dingens gespawnt. Auf ne Du hast jetzt Schaufel. auch eine Place? Der liegt aber mit der Blaze und eine Schaufel zusammen, so. Verdammt. Ja, das trifft sich gut, dass du eine... Ja, du musst die Schaufel jetzt aufnehmen, oder... Ja, kann ich nicht. Place. Dann immer, hast du was, um die Schaufel wegzukriegen? Ich hab meinen verkackten Stick einfach weg. Was ist da los? Nein, ich will den Stick haben. Wir müssen doch noch angeln gehen. Ja, ist ja gut, dann mach ich das. Okay, jetzt habe ich's getan. So, jetzt habe ich auch eine Blaze. Ich mache jetzt aber wirklich kurz die Tür zu. Ich futter mal ein bisschen was. Naja, tu das. Hast du irgendwas zum Dosen öffnen? Eine Axt, Beispiel? Screwdriver, ich habe halt viel. Vielleicht ist ja irgendwas, was man richtig guckt schon. Es gibt ja nur noch diesen einen Raum. Ist egal, hier Dieser- ist aber schöner. Der Werkzeugraum. Okay. Hier ist halt eine Flair, das ist meine. Ja, läuft, wenn du schon mal eine Flair. Da ist Harmonie. Hinten kommt, lädt mein Inventar nicht. Soll ich Sagt die Flair es nicht. Ja, musst du wohl, ich komme Hab ich auch. da nicht hin. Ich kann den nicht Hinter dir nehmen. ist auch eine Machete. Da los, Kruzifix. Ach, okay, die Machete geht, aber ich kann sonst nichts ins Inventar ziehen. What? Ah, welches denn hast du? Oh, du hast natürlich wieder mal Schulter aufgespalten, so schön. Kann mit der Machete auch nichts aufmachen? Das ist doch was. dann Das ist doch hast- was. Was? Du kannst mit der Machete was aufmachen, sicher. Okay, dann ist aber hier was im Busch. Ich kann das nämlich Dann nicht. bist du gerade am Rumbacken. Gerne hoffe ich mal, dass sich das gleich wieder regelt. Das ist nervig. Ich Okay, konnte jetzt letztens kann auf dem Experimental auch nichts machen. Kann ich zumindest mit der Machete hier Dinge aufmachen. Was ich mir vorher gerade sagen wollte, ich habe 20 Schuss für die Mosin gefunden. Ja, Können wir ich uns ja hab 10. aufteilen. Ja, nee, dann 10. kriegst du nichts von. Ich kriegst du nichts von.
Dann haben wir zumindest für unsere Blaze mal Schiss drin, das da war echt schon mal was wert. Oh ja, erstmal laden, ne? Combine. Ich hab wie gesagt 2 Fuse-Scopes und 2 Bipods. Bringt zwar nichts jetzt, aber ich hab die da. Combine. Toll, nom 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 nom. Die Line. Erstmal hier wieder die Leiste aufräumen, ey. Oh ja. Und für euch YouTube geht's dann später weiter. Bis gleich. Tschüss.